Okay, pass auf. Jetzt haben wir einige Aufgaben gekriegt. Und zwar sagt er, was, finde den Helm? Moment, vor Geldern. Da ist Trellis. Westlicher Bauernhof. Kamaks Artefakt. Kamak, das ist der eine Orkschamane, gell? Soll ich den umbringen? Plündere die Höfe. Die Höfe. Ja, wo waren denn die, ha? Wenn ich mich recht erinnert, war da irgendwo einer in der Nähe. Aber wo? Unten war ein Oger, gell? Und den soll ich umbringen. Schaff ich den, ha? Alle, kein Problem. Geh da. Grad einer, ha? Schau dir den Deppen an. Schau dir dumm. Komm nicht rauf. Oh Gott. Da Höhle, ha? Kommt der vor? Wahrscheinlich. Hab ich gefunden. Der ist im Zweikampf bestimmt eine harte Nuss, der die Mona. Aua. Oh Gott, das ist auch Höhle. Und gespeichert hab ich auch nicht, gell? Wie immer. Habt ihr Zeit? Jawohl, greift zu. Richtige Einstellung. Ich mach schon. Moment, Thorus. Von hinten. Halt mal statt. Ich hätt speichern sollen. Bin ich fällig schon? Oh Gott. Ich bin gleich tot. Moment. Der Ork liegt schon. Ja, in den Staub mit ihm. Haben die was? Schnaps haben die. Und Oger-Morgenstern. Da schau her. So, das wäre erledigt. Aber um die Oger kümmern ich mich später. Ich will zum Bauernhof. Und bei Gelegenheit wollt ich mal wieder Pause machen. Wird mal wieder Zeit. Das war einer. Komm, wie schaut's aus? Fahr mal an. Du hattest recht. Hengle der Rebell hat dich tatsächlich bestohlen. Sag ich doch! Dieses faule Lumpenpack sollte man ausräuchern oder in die Minen schicken. Level up, jawohl. Zeig mir deine Ware. Wer sagt's denn? Das ist aber schnell gegangen, ha? Diesmal ist wirklich schnell gegangen. Ja gut, das heißt, ich mach jetzt noch schnell einen Ausflug nach, weiß gar nicht. Wohin? Wer kann mir was beibringen? Ich flieg nach, Moment. Nach? Ja, wohin jetzt? Ja, pass auf. Red Rock. Da flieg ich hin. Gesundheit. Denn ich lass mich jetzt noch ausbilden zum Schwertmeister und dann flieg ich zurück nach Trellis und dann mach ich Pause. So schaut das aus. Und dann kann ich in der nächsten Aufnahme als geübter Schwertmeister in den Krieg ziehen. Zudem muss ich dann irgendwann wieder nach Vengard. Da warten en Haufe Orks. Besser gesagt, ein ganzer Haufe. Also mehr als ein Haufe. Ganze Armee. Ja, sag mal, habts jetzt keinen Lift, ha? Dauert mer zu lang. Wo ist Norris? Xavier? Würdest du mich im Kampf unterrichten? Und zwar Schwertmeister. Ich will ein Schwertmeister werden. Behalte deinen Gegner ständig im Auge. Einige Schläge lassen sich blocken, andere nicht. Erkenne den Unterschied. Dann kannst du den Schlägen ausweichen oder deinem Gegner sogar zuvorkommen. Ja gut, jetzt hab ich noch einen Lernpunkt. Den hau ich auch noch durch. Nur weiter so. Weg damit, seht das. Alles verbraucht. Und das heißt, ich bin jetzt Schwertmeister. Starker Schwertkämpfer. Achso, das war die Voraussetzung. Und da brauch ich die. Jagdgeschick. Hab ich das nicht schon schön? Das mein ich, kann ich woanders lernen, ha? Ja gut. Auf jeden Fall bin ich Schwertmeister. Und ich will zurück nach Trellis, oder? Oder nach Faring. Ich geh nach Trellis, oder? Genau. Okay, zurück in Trellis. Ja, sag mal, darf ich eigentlich rein? Schau mich noch. Schon, oder? Schon kann. Geil, schön. Das ist Trellis. Und da werde ich wahrscheinlich irgendwann, früher oder später, fleißig kämpfen dürfen. Und wieder mal mit dem Haufen Orks. Waffenbündel. Brauch ich. Habts jetzt Felle, ha? Hätt ich nötig. Elitekrieger, oh. Hast du zu viel Zeit? Leider ja. Konrad. Schau mich nicht so an. Ich weiß selbst, dass ich hier eigentlich nichts verloren habe. Unmöglich. Du bist ein Paladin. Ich war es einmal. Bis wir den Krieg und unsere Runenmagie verloren haben. Heute bin ich nur noch ein Schatten der Vergangenheit. Daran werden auch die großen Pläne der Feuermagier nichts ändern. Von welchen großen Plänen der Feuermagier sprichst du? Einige Magier in Nordmar glauben, einen Weg gefunden zu haben, uns unsere Magie wiederzugeben. Dazu suchen sie diese alten Feuerkelche und lassen sie sich in ihr Kloster bringen. Was weißt du noch von den Feuerkelchen? Gar nichts. Nur, wo sich einer von ihnen befindet. Und wo? In meiner Tasche. Ich habe ihn in dem Gerümpel der vertriebenen Soldaten dieser Burg gefunden. Gib mir den Feuerkelch. Um damit was zu tun? Das, wozu du scheinbar nicht in der Lage bist. In Ordnung. Hier, nimm das Ding. Wer weiß, vielleicht bringt es ja was, wenn du ihn den Feuermagiern in Nordmar bringst. Seht ihr, jetzt hab ich wieder einen Kelch. Grad einen Haufen schon. Du kämpfst gegen dein eigenes Volk. Innos hat uns alle verlassen. Mit der Runenmagie ging auch mein Glaube. Ich werde erst wieder mein Schwert gegen die Unterdrücker erheben, wenn Innos mir die Magie zurückgibt. Du arbeitest für die Orks? Natürlich. Oder soll ich mich etwa in den Höhlen verkriechen wie die Rebellen? Ich bin stark und will mich nicht verstecken. Verstehst du? Diese Pfeife, ha? Krieger. Kämpfer. Und das sin die Assassinen. Und der zwo Schwerter schee. Wahrscheinlich kann ich bei denen was lernen. Kä Bier. Aber ich möcht gar net lang rumschauen, ich möcht nämlich Pause machen. Wo darf ich mich unterstellen? Bau en Schlafplatz. Halt, Maurer! Hast du Heiltränke bei dir? Ich brauche Heiltränke. Gib mir alle, die du bei dir hast, sonst gibt's Haue. Verstanden? Er braucht Heiltränke. Einen kann er haben. Ich gebe dir erstmal einen. Das ist nicht genug. Ich brauche mehr. Warum habt ihr Krieger so wenig Heiltränke? Der gierige Morra Avogadro war unser Alchemist. Doch seit ein paar Tagen ist er verschwunden. Hat sich aus dem Staub gemacht, das Aas. Keine Ahnung, wo er abgeblieben ist. Aber es wäre besser für ihn, wenn er seinen Arsch wieder ins Labor bewegt. Ich werde Avogadro für dich finden. Nicht nur finden, Morra. Herbringen wirst du ihn, klar? Soll mich das jetzt beeindrucken? Zu schwer. Okay, ich soll scheinbar einen Alchemisten finden. Der is abgehaut. Recht hat er. Aber bevor ich das mach, muss ich Pause machen. Habt ihr ein Hotel, ha? Schau mol da rein. Hier is die Küche. Oh Gott, schee. Eine Verführung. Kann ich dafür. Ich bin eben ein Langfinger. Schürhaken. Nimm her mit. Ich bin net wählerisch. Gold. Oh, schee. Brot, Eintopf und Wasser. Und Dietrich. Rohstahl. Noch mehr. Gut. Schon, ja. Millok. Mit dir red ich später. Ich brauch e Bett. Oder geh ich do uff? Do geht's aus, schee. Gelangweilte Torwache. Oben is e Haus. Aber ich mag do gar net uffgeh. Also jetzt noch net, in der nächsten Aufnahme. Ich brauch e Bett. Oder so ähnlich. Ich stell mich. Wo stell ich mich hin? Da ins Eck, ha? Oder da rein. Sklave. Darf ich dich stören, ha? Stell mich da rein. Genau, pass auf, ich stell mich da hinten ins Eck rein. Da her. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Genau, gut. Also bis dann und Servus.